Du willst mir was über Depressionen erzählen, Digga? Lässt das Allerwichtigste außen vor, nämlich dass Leute, die depressiv sind, denen siehst du das nicht an, Digga. Die haben ihre Traurigkeit innen drinne. Die lächeln dir ins Gesicht und innerlich weinen sie. Gefühlt 99% der Menschen, die schwer depressiv sind, denen siehst du das gar nicht an. Die erzählen dir das auch nicht. Das ist ja das Schlimme an dieser Krankheit. Die funktionieren, der Körper funktioniert routinemäßig, aber der Kopf funktioniert nicht mehr. Und sobald die mit sich alleine sind, fängt es wieder an. Und deswegen an alle da draußen, die das hören, wenn ihr Probleme habt oder solche Gedanken habt, auch wenn es sich nicht gut anfühlt oder ein Zeichen vielleicht für euch von Schwäche ist, sucht euch Hilfe.